Hallo miteinander! Herzlich willkommen bei einem kleinen Gaming Let's Play Minecraft. Ja, falsches Lied. Nein, ich habe da noch ein bisschen weitergemacht. Na, was soll's da? So wie ihr auch geschrieben habt in den Kommentaren. Ja, das befolge ich natürlich immer. Nein. Aber ich habe Kies drauf da, damit es ein bisschen geiler aussieht. Alle Pistons haben es abgesetzt und da Fence Gates gemacht anstatt Leiter, weil es ein bisschen blöd ausgesehen hat. Und da mal eine Ausgabe, dass ich gerade anfangen kann. Und ich habe mir überlegt, wie ich es am besten machen soll, aber irgendwie mit Fackeln und so ist es extrem mühsam. Darum habe ich gedacht, ich mache es am besten doch einfach mit Pistons. Ja, ich kann ich noch sagen, dass ich die Playlist noch ein bisschen verändert habe, noch ein bisschen mehr erweitert habe auf 90 Stück. Und nachher habe ich die Uralten, die immer wieder gekommen sind und die mich langsam so genervt haben, jedes Mal, wenn ich sie gehört habe, habe ich mal ein bisschen ausgemistet, nachher also von 90 auf 60 aber da, also viel weniger als vorher sind. Ja, ich mehr. Und ja, im Moment ist zwar noch Salz, ein paar alte, die mir noch gefallen, also die mir echt sehr gut gefallen, habe ich schon noch gelassen. Aber halt einfach nicht mehr so viel, ja. Ich brauche mehr Repeater. Etwa 25 oder so brauche ich. Jupp. Ein bisschen mehr, noch mehr. So. Ja, logisch wird es sicher auch anders gehen und Repeater sind voll Verschwendung. Ich weiss, ich würde es auch nicht so machen. Aber ja, ist vielleicht ein blöder Ausdruck, ich würde es auch nicht so machen. Und es ist schon ein bisschen blöd, im Dings, im Swiss SMP, hey, komm jetzt mal ein anderes Lied. Swiss. Ah, oh, nicht schon. Eben, ich habe jetzt gefunden, dass etwas die Hälfte der Lieder, dass irgendetwas mit dem Windows Media Player oder so nicht stimmt, dass etwa die Hälfte der Lieder noch gar nicht gekommen sind. Und immer wirklich die gleichen gekommen sind, immer wieder. So eine Verarschung. Also wie machen wir jetzt da? Ja, ich wäre einfach da und aber Repeater hin, hä? Wie sinnlos, egal. Voll Verschwendung. Ah, stimmt gar nicht, ich brauche eigentlich nur die Hälfte von der Repeater. Theoretisch. Moment. Ja, immer ein Repeater und dann ein normal. Das ist jetzt Verschwendung, egal. Ich kann sicher nochmal brauchen. Eben, auf Swiss SMP spiele ich jetzt recht viel im Moment. Und dort habe ich schon so viele Diamanten gefunden und so. Das finde ich ein bisschen Verraschung, dass ich da jetzt einfach noch nie richtig gemeint. Also schon, aber nie so richtig. Und ich wollte jetzt mal vorwärts machen. Ich gehe nachher noch Kaktus suchen, wahrscheinlich offscreen. Und dann zeige ich euch im nächsten Part, wenn ich meine Mine-Technik. Kurz und nachher gehe ich offscreen minen, bis ich endlich meine Diamanten und alles habe. Dann gehen wir endlich in die Hölle. Ach, super. Und dann machen wir endlich Enchanter und seht ihr, wie ich mich vorbereitet habe, alles dabei. He? Ist jetzt mal cool, hä? Enchanter, Glowstone, Netherrack, alles mögliche. Und dann, ja, keine Ahnung, was ich dann noch machen soll. Mobfallen vielleicht. Ich weiß doch nicht. Ihr müsst ein bisschen mit Zeug schreiben, weil ich habe jetzt irgendwie voll keinen Plan mehr. Ich weiß nicht, ob... Schaut ihr das überhaupt? Also, ich meine, ich mache da irgendwie noch Scheiße, habe ich das Gefühl, in dieser Welt. Also, im Skyblock oder so passiert verdammt viel. Und da mache ich immer etwas Gleiches und nichts Spannendes. Also, eben Leute, ich brauche da jetzt mal ein bisschen Ideen und Motivation und so, gell? Und dann kann ich jetzt mal ein Lied abspielen, das noch nie gekommen ist. Ja, hör doch jetzt mal auf. Was läuft mit dieser Playlist schief? So, jetzt. Oh, ja, das kommt gut. Jetzt brauchen wir noch nochmal eine Redstone-Fackel. Ah. Ich muss unbedingt wieder ein Let's Show machen. Schaut ihr Let's Shows gern? Zur Frage. Von Swiss SMP, weil dort passiert viel mehr, Mann. Hui. Hui. Wo schmeckt die etwa da, hä? Upsala. Ach, Mann. Unnötig. So. So. So, von wo muss ich da aktivieren? Eigentlich. Von dort unten wäre aber schon geil, von dort unten. Und eine andere Idee war auch noch gewesen, dass ich da soll Weizen anpflanzen soll. Da kann ich es dingseln. Das ist eine ganz geile Idee, finde ich. Von euch natürlich, also ich bringe da immer noch Ideen für euch. Darum soll ich ja, sage ich ja die ganze Zeit, ihr sollt noch mehr bringen, weil ich selber zu wenig kann. Weil dann kann ich immer gerade gleichzeitig Weizen abernten und dann ja. Ach, komm jetzt da. Ah. Fail. Oder so. Nein. Ah doch. Lol. Was sind jetzt das für Fails gewesen? Egal, egal. Kann sein, dass die Musik viel zu laut ist. Kann sein. So. Ja, dann müssen wir da. Es ist ja voll nicht in der Mitte. Für zwei längt es nicht, hä? Gehen wir mal ein bisschen rüber, ich will schauen, ob es längt. Oder? Nein. Machen wir einfach Repeater rein, dann längt's. Joppa. Habt ihr das Lied jetzt schon einmal gehört in meiner Playlist? Nicht, oder? Hä? Cool. Was? Wegen einem Block. Oh. Muss ich es doch noch versetzen oder kann ich einfach den Repeater irgendwie mutieren lassen? Nicht wirklich, oder? Funktioniert ja nicht. Was mache ich? Oh mein Gott. So. Nein! Hä? Es läuft! Also bei hat, ich weiss. Ja, komm, machen wir es halt nach so einem Oldschool. So. Das ist natürlich klar gewesen. Jetzt hat es natürlich endlos Strom wegen dem behinderten System da. Weil es da durchgeht und gleichzeitig kann es da wieder zurück. Das darf natürlich nicht der Fall sein. Wenn es zwei verschiedene Quellen sind. Oh, Mann, viel zu kompliziert. Voll nicht nötig für das kleine System. Was mache ich? Der Repeater muss ja möglichst weit vorne sein. Was überlege ich? Und so funktioniert es ja wieder nicht, weil der Block aber dran nicht kann powern. Oh mein. Ah doch, ja, so eben, gut. Da wollte ich eigentlich einfach noch machen, so. Ist zu lang, jetzt habe ich viel Zeit investiert, gesamthaft. Also nicht nur in dem Part, aber gesamthaft für die Farm. Ja, egal. Egal. Tun wir einfach so, als wäre das komplett egal und es würde sich nicht interessieren, wie lange ich da an dem Zeug baue. Ja komm, bring ich gescheiter mal gute Ideen, bevor er etwas sagt. Ihr habt ja nicht gesagt, ich weiß, aber trotzdem. Ah, sorry. Komm, so, das ist jetzt ungefähr eine natürliche Form wiederhergestellt. Ja, oh, natürlich, ja, genau. Sind ja so nicht wirklich, aber egal. Gesundheit, danke. Ja. Da muss noch ein Gravel weg hin. Habe ich Gravel dabei? Yes, ich habe. Es langt never. Ah, Random Mobs ist schon viel geiler. Ah, das Gravel langt nie nicht hin, Mann. Wie das nie nicht hinlangt. Ah, ins Dorf muss ich auch wieder mal. Weißt du, wie geil, ey. Ja, egal. Und genau, die Kühe und so wollte ich eigentlich rausnehmen. Ein Gehege da auch oder so für Ding, weil die Schäfli wollte ich echt separat nicht so viel wie es sind. Da habe ich am Anfang ja nicht können wissen, dass ich so viel mache. Aber so ist das ein bisschen. Nein, blöd. Ja, das ist schon gut. Habe ich mich gerade verkältet während dem Let's Play? Kann das sein? Egal. Ah. Hallo. Kann sein, dass ich das Mikrofon vor einer Stunde hatte, während dem ganzen Let's Play oder so? Ja, das könnte noch sein. Aber egal, ich nehme jetzt weiter auf. Wenn ihr das Let's Play jetzt gerade am Schauen sind, dann wisst ihr, dass ich es nicht stumm geschaltet habe. Wenn ihr es jetzt nicht am Schauen sind, dann wisst ihr gar nichts, weil dann schaut ihr es ja nicht. Dann wisst ihr gar nicht, dass es gibt. Ja, das ist eben typisch. Ihr merkt jetzt eben gar nicht, wie viel Arbeit ich immer mache, weil ihr nur das Fertige nachher seht. Und wenn ihr zum Beispiel eben mit Stimme nicht aufnimmt oder das Video löscht oder so, dann seht ihr ja da gar nicht. Logischerweise, weil, ja, wenn ich lade nicht ein Part ohne Ton oder so. Und wenn sie jetzt ab jetzt den Ton wieder aufnimmt und am Anfang nicht, dann lade ich ihn ja auch nicht hoch. Ja, genau. Sehe ich auch so. Und nachher plötzlich ein Part, wo ich schon alles gebaut habe. Und nachher werden die natürlich wieder mehr cheatet. So wie der Hölle. Was hat das sollen? Ah. Habt ihr das mitbekommen? Vielleicht. Im Let's Play Together? Muss jetzt sein, weil ich laufe ja immer über die Leiter nie. Im Let's Play Together. Genau, Let's Play Together. Was wollte ich sagen? Lol. Haben wir noch ein bisschen Sättig mit? Vielleicht nicht so viel. Irgendein Hoe. Deine Mom. Was mache ich jetzt wieder? Genau, in der Hölle haben wir drei Parts, nein, vier sind es, glaube ich, am Stück aufgenommen. Und verdammt viel Zeug gebaut, also mit dem Thiago und dem Bobby. Nachher hat es alle gelöscht gehabt, Leute. Und nachher haben wir aber den Safe wieder hergestellt. Da haben wir nicht von dort weitergemacht, weil es ist so viel war. Soll ich von dem noch das letzte Show machen? Ein kleines. Also von dem, was wir gebaut haben und nachher, also hätten, also ja. Das frage ich euch jetzt, ja, wenn ihr mir keine Antwort gebt, weil ihr im Moment nicht könnt livestreamen mit mir, schnurren kann ich auch nicht dafür. Und schreiben, mit wem soll ich mehr Parts machen? Was für ein Game soll ich mehr Parts machen? Ja, ich frage euch in jedem Part viel zu viel Zeug. Ich weiß, ich bin die ganze Zeit euch am etwas fragen, weil ich selber nicht weiß, was ich soll machen. Das ist vielleicht ein bisschen unsinnig. Ich meine, ich mache am Schluss eh da, wo ich gut finde, aber ihr habt schon grossen Einfluss, so 2 bis 0, 2 bis 2,1%. Also von dem her lohnt es sich schon, wenn ihr jetzt da etwas sagt. Ich frage mich einfach, was ich die ganze Ding da gebaut habe. Aber eine Eiermaschine nebenan wäre noch geil. So nach dem Prinzip, das ich beim Exis 19 gemacht habe, falls ihr das noch kennt, für die, die schon ewig schauen. Ganz am Anfang habe ich 8 Parts im Exis 19 in seiner Welt weitergemacht und er aufgehört hat. Da habe ich so ein Ding gemacht, ja, wisst ihr, die meisten von euch wahrscheinlich nicht, weil ihr noch nicht so alt sind. Ich meine, ja, ich richte mich da wohl eher an die jüngeren Zuschauer, aber egal. So, jetzt, was habe ich da vor? Weizenpflanzen. Das Problem ist, die Hühner scheinen ja flach. Also, nein, wahrscheinlich gumpen sie ja nicht. He? Ja, zum Glück macht man es nur noch den Gumpen kaputt, weil sonst würde sie es voll kaputt machen. Dann wäre aber ein Wassergraben oder so in der Mitte noch gut, dass es wirklich nicht die ganze Zeit austrocknet. Da am Anfang hat es ja noch Wasser. Da wirkt es ja schon nicht mehr. Da wirkt nur irgendwie 4 Blöcke, glaube ich. Ich habe schon Weizenwein gebaut im Swiss SMP. Ich muss euch so viel Zeug zeigen, Leute. Oh, Swiss SMP, Let's Play, Let's Show. Ist schon ein bisschen unsinnig. Nein, unsinnig nicht, aber die Hühner sind im Weg. Abartig. Geh weg da. Jetzt hätte ich schon wieder etwas fragen, aber ich lasse jetzt sein, weil ich habe schon so viel Zeug gefragt und ihr beantwortet eh meistens fast nichts. Wenn nur etwas im Part fragen, dann gibt es viel mehr Antworten, habe ich herausgefunden. Das ist genau so etwas Gleiches komisch, weil wenn ich zwei Parts von etwas hintereinander lade, so einen Tag oder so, dann schaut die meisten nur den zweiten Part an, anscheinend, weil sie irgendwie nur das Aktuelle wollen sehen, weil das ist eigentlich schon passiert, oder? Schon Vergangenheit sozusagen, und dann sehen sie gerade das Aktuellste, haben vielleicht nicht so viel Zeit. Wenn ich es aber zum Beispiel mit 2 Tagen Abstand hochlade, dann schauen sie beide, oder? Dann haben beide mehr Views. Aber wenn ich zum Beispiel beide gerade gleichzeitig hochlade, Und nachher irgendwie 4 Tage keine mehr. Trotzdem nur der zweite viel mehr Views. Aber ja, egal. Da müsst ihr ja nicht. Ja. Ich habe übrigens alle meine Statistiken öffentlich. Ihr könnt bei jedem Video unter dem Video rechts, wie heißt, Analytics klicken. Früher hat es mal Insight geheißen. Die, die da noch wissen. Und dann seht ihr, wer wie viel Mal das Video angeschaut hat. Genau, da seht ihr zum Beispiel, der MC Stuff hat es 100 Mal angeschaut. Der Exodus 19 zweimal und so weiter. Sergeant Whitewater dreimal, der Love achtmal. Natürlich. Egal. Und wie lange Parts soll ich machen? Eigentlich habe ich jetzt kein Limit, da würde ich auch noch gerne wissen, weil es passiert mir sehr viel, dass ich und jetzt ist mir ein Fehler passiert, ich bin im Skype nicht auf beschäftigt, weil so hört man wieder, wenn man jemand schreibt. Hoffentlich schreibt mir niemand, egal. Was wollte ich zwar sagen? Mann, ich bringe mich immer selber aus dem Konzept. Genau, wie lange Parts? Ja, jetzt schreibt mir definitiv gerade jemand. Wie lange Parts? Weil ich kann ja unendlich lange machen. Findet ihr 15 Minuten Parts?